Ostertraditionen, Velekodni Höre das Lied und sing mit. Prosluchaj Pisenko i Prospivaj. Stunde 49, Übung 1 Der Osterhasen-Papa, dann kommen die Osterhasen-Mama und hinter ganz klein die Osterhasen-Kinderlein. Und hinter ganz klein die Osterhasen-Kinderlein. Sieh dir die Bilder an, höre zu und lies. Podiwis na i procetaj. Stunde 49, Übung 2. Das Osterei, die Ostereier. Der Osterhase, die Osterhasen. Der Osterkuchen. Der Osterbaum. Die Ostereiersuche. Das Osterei, ді Ostereier. Великодні яйце Великодні яйця. Der Osterhase, ді Osterhasen. Великодні кролик Великодні кролики. Der Osterkuchen, Великодня випічка Пасха. Der Osterbaum, Великоднє дерево. die Ostereier suche. Porschuk wille kodnich Lies und finde passende Bilder in Übung 2. Prochetai i dobre Wittpowiedni Illustrati. Das Osterei ist ein Symbol von Ostern. Es symbolisiert Leben. Ohne bunte Ostereier ist das Fest nicht zu denken. Jede Familie kocht Eier, Великоднє яйце це символ Великодня. Воно символізує життя. Без кольорових яєць свято неможливо уявити. Кожна родина варить яйця, а потім фарбує і розмальовує їх у різні кольори. Einige Familien. Schmücken mit Ostereiern einen Baum im Garten. Der Osterbaum ist schön und bunt und bringt allen Familienmitgliedern Freude. Haben Sie keinen Garten? Dann können Sie Zweige oder Topfblumen zu Hause schmücken. Und es ist Nummer vier, der Osterbaum. De Chirodene Наряджають на великодне дерево у саду. Великоднє дерево гарне і різнокольорове. Воно приносить усім членам родини радість. У вас немає саду, тоді ви можете гілочки або рослини у горщиках вдома нарядити. Wer bringt Oster Natürlich Osterhasen. Nach einer легенде bemalen sie Остеая und verstecken sie überall. Die Kinder müssen sie danach suchen. Хто приносить великодні яйця? Звичайно, великодні кролики. По легенді вони розмальовують яйця і ховають їх повсюди. Діти мусять їх потім шукати. So, es ist bild. 2 Der Osterhase Alle Kinder mögen die Ostereier suche, denn sie ist sehr lustig. Das ist wie ein Spiel. Alle laufen im Garten und suchen nach Ostereiern. Natürlich können das auch Schokoeier sein. Wer die meisten Eier findet, freut sich über alles. Bild 5 Die -suche. Усі діти люблять пошук великодніх яєць, тому що він дуже веселий. Це як гра. Усі бігають у саду і шукають великодні яйця. Звичайно, це можуть бути також шоколадні яйця. Хто найбільшу кількість яєць знайде, той тішиться найбільше. Zu Ostern gibt es einen Kuchen. Er heißt Osterkuchen. Es gibt verschiedene Rezepte. Jede Familie hat ihr Rezept und backt Osterkuchen nach alten Traditionen. Und es ist Bild 3, Oster, der Osterkuchen. Do Velykodnja je Vypichka, jaka nazyvayetse Velykodnja Vypichka, bu Pascha. Je riznomanytne Rezepte. Košna Rodina wie Rezept. Welche Ostertraditionen gibt es in der Ukraine und welche nicht? Kommentiere die Infos. In der Ukraine haben wir auch Ostereier. Die Ukraine farben Ostereier. Die Ukrainer bemalen Ostereier. Die Ukrainer backen Osterkuchen, den Osterkuchen. In der Ukraine gibt es keinen Osterbaum. Diese Tradition haben wir nicht. Lies und ergänze den Text. Gebrauch den, die Verben in der richtigen Form. Ich höre das Audio zur Kontrolle. Stunde 49. Übung 5. Warum sind die Ostereier bunt? Vor langer, langer Zeit waren die Ostereier nicht bunt. Sie waren weiß, wie die Hühner sie gelegt haben. Die Osterhasen haben die Eier gekocht und im Garten versteckt. Einmal hat es in der Nacht lange geschneit. Am Ostermorgen war alles weiß. Die Kinder haben die Ostereier gesucht. Im Schnee haben sie aber keine Eier gefunden und waren sehr traurig. Ein Osterhase hat es gesehen und hatte eine Idee: Wir müssen die Ostereier bunt färben. Dann können die Kinder sie leicht im Schnee finden. Der Hase ist nach Hause gelaufen und hat es den anderen Hasen gesagt. Seine Idee hat allen gefallen. Die Hasen haben Pinsel und Farben genommen und Eier bunt bemalt. Bunte Ostereier haben die Kinder schnell gefunden. Seitdem sind die Ostereier immer bunt. 7. Welche Ostertraditionen haben eure Familien? Spielt in Gruppen. Feiert ihr gern Ostern? Welche Ostertraditionen haben Wo feiert ihr meistens? – «Де ви найчастіше святкуєте? Mit wem feiert ihr Ostern? З ким ви святкуєте? Wer kommt zu eurer Osterparty? Хто приходить на ваше святкування Великодня? Wie feiert ihr Ostern? Як ви святкуєте Великдень?» Was kocht, was backt ihr er zum Fest? Що ви готуєте печете на свято? gibt традиції noch? Які ще є традиції? Вас besten? Що вам подобається найбільше? Beschreibe Ostern in deiner Familie. Опиши великдень у своїй родині. Vielen Dank.